Namaste. Namaste. Om Bhurbhuvasva Tatsavitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Deo Yona Prachodayat. Welcome to Willkommen zu Tag 21, dem glückverheißungsvollsten Tag unserer dreiwöchigen gemeinsamen Reise. Dies ist der Moment, auf den wir uns zubewegt haben, denn heute möchten wir mit dir das Mantra teilen, das unserem Herzen am nächsten ist. Es ist das Gayatri-Mantra. Das Gayatri-Mantra ist wahrscheinlich das älteste Gebet, das der Menschheit bekannt ist. Es ist tausende von Jahren alt. Der indischen Mythologie zufolge entstand es bei der Entstehung des Universums. Es ist das Mantra, das man als die Essenz aller Mantras bezeichnen könnte. Dieses Mantra ist ein Gebet an das Licht. Es bittet um die Erleuchtung aller Wesen auf dem Planeten. Es ist ein Mantra, das uns reinigt. Alle unsere Energiezentren werden durch dieses Mantra vitalisiert und ausgeglichen. Die Übersetzung des Mantras ist: O aus dir selbst ausstrahlendes Licht, aus dem alle Lokas geboren wurden. Lokas sind die Sphären des Bewusstseins. Erhabenes Licht, das anbetungswürdig ist und durch die Bahn der Sonne erscheint, erleuchte bitte unseren Verstand. Dies ist wirklich das Mantra für Erleuchtung und Befreiung. Es ist im Grunde genommen eine Anrufung an das göttliche, spirituelle Licht. Wenn du die Worte des Mantras lernen und es für den Rest deines Lebens bei dir behalten kannst, wird es ein wunderbares Geschenk und Begleiter für dich sein. Viele Menschen haben die Worte bereits gelernt, und ich bin mir sicher, dass viele der Teilnehmer unserer Reise schon mit den Worten vertraut sind. Sie sind sehr leicht zu wiederholen, sobald wir uns auf das Mantra einstimmen. Om Bhurbhuvaha Svaha Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Tio Yona Prachodayat. Dieses Mantra begleitet mich persönlich seit meiner Geburt und sogar schon vorher, denn mein Vater hat mich in dieser Welt willkommen geheißen, indem er das Gayatri-Mantra für meine Mutter gechantet hat, als sie mit mir schwanger war. Und als Kind habe ich es jeden Abend vor dem Einschlafen zusammen mit meinen Eltern als Gute-Nacht-Lied gesungen. Ich hatte natürlich keine Ahnung, was ich da gesungen habe. Ich habe einfach dieses spezielle Beisammensein mit meinen Eltern vor dem Einschlafen genossen. Erst als es in meinen späten 20ern zu mir zurückkam, habe ich seinen Wert und seine Kostbarkeit erkannt. Und seitdem teilen Mithen und ich es bei unseren Konzerten und Workshops mit unseren Teilnehmern. Wir wollen uns jetzt auf das Mantra einstimmen, indem wir unsere Augen schließen und eine Körperhaltung einnehmen, die bequem und präsent ist. Wir wollen uns das Licht der Sonne vorstellen, das warme, helle Licht der Sonne, das auf alles scheint, ohne einen Unterschied zwischen Menschen, Tieren, Christen, Hindus, Buddhisten, Pflanzen, Bäumen oder Häusern zu machen. Alles erhält das gleiche Licht der Sonne, und zwar völlig bedingungslos, ohne eine Gegenleistung zu erwarten. Lass uns unsere innere Welt mit dem Licht der Sonne erleuchten. Wenn du mit den Worten vertraut bist, möchtest du vielleicht in unser Chanten einstimmen. Und falls nicht, lass die Worte einfach in dich einsinken und alle deine Energiezentren läutern. Lass sie deinen physischen Körper und deine feinstofflichen Körper vitalisieren. Bhargo Devasya Dhimahi Tio
Om Bhurbhuvaha Svaha Tat Savitur Vareyaniyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yo Na Prachodayat. Om Bhurbhuvaha Svaha Tat Savitur Vareyaniyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yo Na Prachodayat. Savitvareniyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yo Na Prachodayat. Om Bhurbhuvaha Svaha Tat Savitvareniyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yo Chodaya. Om Bhurbhuvaha Svaha Tat Savitvareniyam Bhargo Bhargo Devasya Dhimahi.
Dio Yora Prachodaya Om Gurbu Vasvaha Tatsavita Vareniyam Vargo Devasya Dimahi Dio Yora Prachodaya Let's take a deep breath into that inner space that is filled with light. Lass uns tief in diesen inneren Raum einatmen, der mit Licht erfüllt ist. Expanding that inner space to include the whole planet within it. Und diesen inneren Ort ausdehnen, um den ganzen Planeten darin einzuschließen. And expand it even more to include the universe. Und lass uns ihn dann noch mehr ausweiten, um das Universum darin aufzunehmen. Filled with the warm light of the sun. Erfüllt mit dem warmen Licht der Sonne. I
Have a beautiful day. Wir wünschen dir einen wunderschönen Tag. And Namaste. Namaste.